Volle? Ja. Fast leer. Egal, Lars, geh da weg, bitte. So, wir gehen jetzt alle weg. Macht euch mal weg, das Ding fliegt weg. Gib mal ganz nach hinten hin. Beide auf einmal rein. Richtung. Alter, schmeiß beide rein. Tim, schmeiß beide auf einmal rein. Mama, bin ich weit genug weg? Danke. Die kommen hier rüber. Wann geht's los? Ja, sobald die explodieren. Ja, und wann? Was hat er jetzt sofort geholt? Hat's geknallt? Wow! Warte, Dennis, bleib hier. Die zweite. Das Feuer geht aus! Komm, Dennis, im Auto, da kommt noch was! Hier von rechts. Ja, bitte! Wieder zwei. Weg, weg! Weg! Mein Feuerzeuge! Alter, nicht mal Bluthund. Was war da denn gerade drin, weil es so laut gezippert hat? No, wie putzig! Deo-Flaschen. Das war alles! Ich hab noch eine Deodose. Hol mal. Hol mal! Mein Trinke! Voll geil! Hey, wer hat eine volle Deodose, die er nicht mehr braucht? Mit einer Deodose reinstehen. Kommt noch eine, Claudia. Lass an. Ja, ja, ich lass an. Nein, ich hab die nicht. Da bringt die Bänke mal aber so weg, nicht auf die anfangen zu fackeln. Hey, mal das Glas ein bisschen weiter weg. Wir müssen das. Was, glaube ich. Wir müssen die Bank zurückholen. Ja, ich hab Hände voll. Volle Deodose. Halb voll! Dennis, halt vor! Moment, noch nicht! Noch nicht! Noch nicht! Tim, man denkt doch stehen, das passiert nicht. Hey, die Männerkind gibt's lieber am Tisch. Da gibt's mehr. Ja, Tim, Feuermeister. Lass den Burner dran. Platz machen! Sicher, Alter. Diesmal sind sie aber halb voll. Ja, Eine. das wird noch heftiger. Was war da denn gerade drin? Eine Leere? Oh, Tim, bist du wahnsinnig. Tim, wer fein! So, mach sie nicht leer. Feuermann! Ich leg mich hin, Alter! Wir sind im Krieg, Alter! Mama, hinlegen! Hinterher fliegt das Ding in die Füße! Wenn ja, dass du auch das Feuer getroffen hast. Da passiert nichts! Die knackt. Sie nackt schon. Hast du einen aufgenommen? Sicher. Wow, das ist fett, Alter! Feuer ist an. Feuer ist an. Gut, wir können uns dahin. Gute Arbeit, Leute! Dennis, komm! Ich bin nicht fort. Tim, wir brauchen eine Deodose. Stopp. Sorry, Mama! Ihr habtet heute aber auch mit mir. Lass mal weiter zurück, das ist schief hier bei mir. Es hat noch schiefer. Ja, ich kann nicht. Ich hab die Hände voll. Gerne pinkeln! Dennis, Schild zu steuern, nur hin! Zurück! Alles zurück. Alles zurück. Alter, ich grüße von dir. Ich grüße genau von dir. Wie viele sind da jetzt drin? Zwei? Ja, Mann, da sind zwei Stück drin. Oh, Schlag. Feuer! Das waren beide. Ja. Halb voll! Ja. Das interessiert mich nicht weiter. Wir haben leicht die verloren. Richtig geil. Lass mal die ab ins Feuer damit. Alter, wir haben voll den Schutzbunker, ey. Beide schon. War mir klar, darum wollte ich auch nicht wirklich mit. Ja, gucken! Ich will das doch. Gucken! Ich schmeiß es jetzt morgen. Wenn, dann stellen wir zusammen. Let's gucken! Ja klar, ich muss Mutter.
Die Bank ist hier! Ey, wir nehmen nicht an die Bank! Rausgeflogen. Hey, Leuchti! Wir haben hier Luft zu tun. Nein, ist der Rücken! Ja, immer. Ich würde mal sagen, die gehen hoch, ne? Der war ganz tief, der war ganz tief. Oh, das war übel, er hat alles drauf!